So, es gibt hier von Funke die Sternraketen. Oha. Wie so Shells von der Form her. Ja, mal schlecht. Äh, nicht schlecht. Ja, bestimmt ist es mal schlecht. Crackling mit rote Sterne. Hopla. Tolle Blinker. So Lega erinnert mich etwas an die Detonator damals. So. Das ist wieder eine so mit der goldenen Kappe. Boah, echt krass. Das war eine Härte ja noch gar nicht gezündet. Achso, die mit der anderen goldenen ist ja noch da hinten. So, machen wir hier mit der blauen. So. Spannende. So. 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 Riesenzollege, aber hat auch sehr weit unterzollegt. Hier so ein rot. Schön mit dem Blinker, auch wenn der Autofokus hier etwas Probleme bereitet. Noch die letzte, wieder eine mit grüner Kappe. Das war gerade die Gewaltigste aus dem Set. Gold bis zum Boden wieder runter. Sehr schön.